Ich bin hier am Golfe de Rougemont, das ist westlich von Mulhouse und östlich von Belfort. Eine schöne Anlage mitten im Wald. Hier die Driving Range, aber ich werde jetzt mal ein paar Löcher spielen und berichten, wie das hier so ist. Qu'est-ce que vous aimez ici? D'abord le paysage. Parce que ici, on peut venir en vrai alsacien. On balaye le trottoir pendant la semaine et le dimanche, on vient voir les Alpes. Parce que là où vous avez un paysage, vous voyez. Hier am zweiten Loch, ein paar 3, es geht hier bergab. Deswegen nehme ich hier einfach meinen Hybridschläger. 150 Meter etwa, aber weil es halt nur bergab geht, müssen wir mal schauen, wie weit wir hier kommen. So weit nach links, aber naja, das kann passieren, früh am Morgen. Tja, ich habe das Pech, hier im Bunker zu liegen. Eieieiei. Der Ball liegt tiefer. Eine komische Position muss ich hier einnehmen. Mal gucken, wie ich da rauskomme. Na okay, bin auf dem Grün. Jetzt muss ich den nur noch einlochen. Ah, knapp. Ich stelle fest, die Grüns hier sind sehr schnell, aber auch nicht holprig. Keine Löcher drin. Gefällt mir gut. Das hier, das dritte Loch, ist ziemlich lang, geht bergab, links out of bounds, rechts der andere Fairway. Könnte okay sein, vielleicht vor einem Baum, aber wir werden es sehen.
hier das 4. Loch ist wirklich interessant. Es ist gar nicht mal so irre lang, also weniger als 300 Meter. Aber es geht bergab. Dann haben wir da hinten einen Teich, den sieht man jetzt nicht so gut. Links einen Baum. Man darf also wirklich fast nicht zu weit schlagen hier, weil man sonst ein Problem mit dem Wasser da hat. Aber da ich nicht so weit schlage, generell versuche ich es trotzdem mit dem Driver. Locker, nicht so fest. Der rollt auf den See zu, aber ist vorher liegen geblieben. Das geht eigentlich noch. Das Grün ist gar nicht groß. Beim 2. Schlag bin ich also hier. Einen Putt versuchen. Ich habe das Gefühl, das Grün geht leicht nach links. Tat es nicht. Jetzt mal schauen, ob ich das Paar schaffe. Ich habe es geschafft, immerhin etwas. Alors vous venez parfois jouer ici? Oui, on vient parfois jouer ici. Ouais. C'est le club de notre jeunesse. Il y a longtemps, nous étions membres ici. Maintenant, nous sommes des vieux quinquagénaires. Et qu'est-ce que vous aimez ici? Le restaurant. Ça, c'est important, les gens obligent. Alors c'est une très bonne table, on mange très très bien. Non, le parcours est magnifique, il est bucolique, on rencontre des personnes agréables, c'est formidable. Merci beaucoup. Je vous en prie, bonne continuation, au revoir. Merci. Das hier ist ein Paar 5. Bis zur Fahne ist es noch sehr, sehr weit. Meine ersten beiden Schläge waren nicht so toll. Rechts ist Wasser. Geradeaus ein Bunker, aber bis zu dem Bunker werde ich sowieso nicht kommen. Der war zumindest gerade bis an den Rand vom Fairway. Ich nehme mal hier meinen Gap Wedge und werde den mal voll spielen. Links vom Bunker vorbei, immerhin auf dem Grün. So, mit meinem 4. Schlag bin ich knapp außerhalb vom Grün. Das Grün ist aber reichlich onduliert, da gibt es auch irgendwie einen Hügel. Hier ist es auch ein bisschen nass. Muss ich mal schauen, ob ich jetzt in die Nähe der Fahne komme. Oh, das hat sich ja sehr gedreht. Diesen Hügel hier, den habe ich nicht richtig berechnet. Naja, dann wollen wir mal schauen, ob der jetzt reingeht. Oder nicht.
Wetter ist toll. Hier am 10. Loch geht es wieder bergauf. Also sowohl das erste Loch geht erstmal bergauf, dann gehen aber die ersten 9 Löcher ziemlich bergab, bis man wieder hochkommt zum Clubhaus. Hier die zweiten 10 Löcher geht es auch erstmal hoch, dann bleibt es aber einigermaßen auf der Höhe. Und bis man dann wieder zum 18. Loch vor dem Clubhaus ankommt, aber über diesen See spielen muss, den ich euch noch zeigen werde. Aber jetzt geht es erstmal los mit einem hoffentlich guten Drive. Ah, der ist okay, den nehme ich. Il y a un par 3 devant nous. Exactement. Et vous êtes membre ici? Oui, je suis membre ici, ça fait 7 ans maintenant. 7 ans. Oui. Et qu'est-ce que vous aimez ici? Pourquoi est-ce que vous êtes membre ici? J'aime bien d'abord le cadre, il est magnifique, mais en plus il y a une convivialité qu'on trouve ici. Je ne sais pas si on trouve sur le terrain de golf, de tout, mais là on joue au golf et on fait des amis. Très bien. Et vous êtes quelle nationalité? Je suis d'origine grecque. Grec? Ah, oui. Ça c'est bien. Mais ça fait 35 ans que j'habite ici. Bon, alors bon jeu, merci beaucoup. Merci, merci à vous aussi. Hein. Au revoir. Au revoir. Ja, also ihr seht in der Tat, der Ball ist auf der anderen Seite vom Grün, leicht seitwärts, hier im Vorgrün. Und wie man ja sagt, ein schlechter Putt ist immer noch besser als ein schlechter Chip. Also werde ich hier putten in Richtung Fahne, versuchen in die Nähe der Fahne zu kommen. Hier vorne ist das Gras natürlich ein bisschen tief noch, aber sollte schon klappen. Ah, die Richtung hat gestimmt. Fast ein Birdie, aber das Wort fast ist ja das meistgebrauchte im Golf. Der Ball ist drin und damit ist das Paar gerettet. An dieser Stelle versagte mein Kameramikrofon und daher spreche ich diesen Text jetzt nachträglich vom Computer aus. Das
Loch hier ist das schwierigste auf dem ganzen Platz, 476 Meter von den gelben Abschlägen, aber es geht ständig bergauf. Außerdem gibt es einen Dogleg nach links. Man sieht hier also geradeaus eine relativ breite Fläche, wo der Ball aufkommen kann, und zu dem Baum hinten rechts zu zielen ist eigentlich keine schlechte Idee. Dann muss man links den Berg hoch. Man sieht dann von dieser Stelle das Grün überhaupt nicht. Die Fahne liegt dann ganz oben auf einem Plateau, und es ist recht trickreich zu spielen, denn rechts ist dann auch noch ein Wald, den es zu vermeiden gilt, und das Gelände ist dann ziemlich onduliert, wenn man sich dem Grün nähert, mit etlichen Gräben und Plateaus. Ja, mit diesem ersten Schlag war ich doch recht zufrieden. Die Fahne ist hinter dem Baum, hinter diesem einzelstehenden Baum, den man auf der rechten Seite sieht, oben. Und da gilt es jetzt einigermaßen hinzuschlagen. Wegen des Teleobjektives sieht das Grün, bzw. der Baum, näher aus, als er in Wirklichkeit ist. Tja, obwohl das ein relativ weiter Schlag war vom Fairway, bin ich immer noch lange nicht am Grün. Und jetzt habe ich etwa links von dem Baum auf dem Plattform das Grün vor mir und versuche einigermaßen in die Nähe zu kommen. Und Pech, der Ball ist an dem relativ steilen Hang wieder zurückgerollt. Das ist immer der Nachteil, wenn die Fairways gut rollen, dass der Ball eben auch wieder nach unten rollen kann. So, das hat einigermaßen geklappt. Jetzt geht es darum, diesen recht langen Putt von 17 Metern vielleicht hinzubekommen. Hier im 15. Loch. Das ist deswegen interessant, weil man überhaupt nicht sieht, wohin man schlägt. Da hinten gibt es eine Stange, die die Richtung vorgibt. Also die Bahn hier ist von den gelben Abschlägen 315 Meter lang, aber es geht wie gesagt nur bergab. Das 16. Loch, ein Par 4, 350 Meter von den gelben Abschlägen. Das hört sich normal an, aber es geht bergauf. Das ist ein wenig das Problem. Und wiederum ist die Spielbahn schräg angelegt. Also auch da muss man ziemlich genau zielen. Die Bahn war wegen Bauarbeiten verkürzt, deswegen zeige ich das jetzt hier nicht. Aber hier ein Foto vom Vorjahr, als es allerdings sehr trocken war. Ja, das 17. Loch sind 170 Meter ungefähr, 166 Meter von den gelben Abschlägen, aber nur bergauf. Also da muss man einfach irgendwie hinzielen. Könnte ich den Driver spielen, weil es ja bergauf geht, und hoffen, dass ich in die Nähe komme. Aber ich bin lieber einigermaßen sicher und gerade.
Nicht ganz so weit, um dann mit dem zweiten Schlag einigermaßen gut aufs Grün zu kommen. Also nehme ich hier mein 5er Holz und gebe mal und schlage mal ein bisschen fest. Ich werde das allerdings nicht filmen, weil es sehr im Gegenlicht ist, denn hinter mir sieht man ja den See mit dem Clubhaus, aber die Fahne ist genau in die andere Richtung, gegen die Sonne. Also die Taktik war gar nicht so schlecht. Ich bin jetzt hier vor dem Grün. Allerdings gibt es noch diesen Hügel hier. Die Fahne sieht man gar nicht, weil es wirklich ziemlich steil berghoch geht. Aber der Ball war gerade. Also auf zur Fahne. Ja, wo genau die Fahne war, habe ich ja nicht gesehen. Da fehlte nicht viel. Bogey. Ein schwieriges Paar 3. Joli part. Bravo. Bravo, bravo. Yes. Voilà. Vous faites combien de parts par Ça dépend. J'en ai fait 4 là, je crois. Ah, très bien. Ouais. Birdie, toi. Ja, das 18. Loch ist trickreich. Ein Paar 5, 426 Meter. Es geht allerdings bergab, aber man muss aufpassen, denn hier etwa gibt es eine Plattform und dann geht es sehr steil bergab. Dann gibt es diese Seen. Wenn man hier also zu weit spielt, dann ist man hier irgendwo in dem steilen Abhang und das ist überhaupt nicht gut. Also lieber kürzer, versuchen hier vorne zu landen und dann mit dem nächsten wird es auch trickreich, denn hier ist nur eine relativ schmale Landzunge, um Richtung Grün zu kommen. Die super tollen Spieler, die schaffen es natürlich von hier irgendwo bis zum Grün oder vor das Grün zu kommen. Aber es ist ja immerhin ein Paar 5, also geplant ist das nicht. Also die Idee ist jetzt mit dem ersten Schlag hier auf diese Plattform etwa zu kommen und dann diesen steilen Abhang zu überwinden, halbwegs sicher hier zu landen oder dort, dann mit dem dritten Schlag in die Nähe vom Grün. Soweit die Theorie. Ah, da habe ich Glück gehabt, genau auf der Plattform. Jetzt schauen wir mal an, wie das hier unten aussieht. Also hier sieht man, dass die Landezone relativ eng ist. Rechts ein See, links ein See, hinten das Clubhaus mit dem Grün. Dann mache ich mal keine Experimente, schlage mein Hybrid und hoffe, da vorne unten am Ende des Abhanges anzukommen. Alles eine Glückssache. Also da habe ich mich ja völlig verschätzt. Ich habe gedacht, der Ball sei falsch, aber ich bin wirklich hier genau in der Mitte gelandet und das Grün ist ein voller Sandwedge-Schlag entfernt. Vielleicht auch ein Gap-Wedge, aber ich werde mal den Sand spielen und ist ein bisschen Wasser davor, aber nicht so viel. Bonsoir. Bonsoir. Je vois que vous portez les clubs. Vous avez fait les 18 trous? J'en ai fait 15. 15? Oui, j'ai fait 15 trous. Je suis membre ici et je joue habituellement les 18 trous, oui. Ah, ça fait longtemps que vous êtes membre? Ici, ça fait 3 ans. Ah, 3 ans. Et qu'est-ce que vous aimez ici? Ce que j'aime, c'est la nature, la diversité du parcours. On n'est jamais dans la même position. C'est un golf de montagne qui est pas plat et il y a une bonne ambiance ici, donc j'aime bien. Vous trouvez qu'il est difficile pour quelqu'un qui est
débutant, par exemple? Pour un débutant, je trouve que c'est pas facile, oui, parce qu'on a souvent les pieds en pente. On n'a pas, c'est pas évident, mais quand on joue bien ici, on joue bien partout, je pense. Et vous avez quoi comme handicap, je peux demander? Je suis 15. 15? Ah oui, ça c'est déjà pas mal. Oui. Bon alors, merci et bon jeu. Merci à vous. Au revoir. Bonne fin de journée. Au revoir. Merci, apparemment. Alors, merci beaucoup. C'est vraiment merveilleux ici. Oui, c'est un petit paradis. Hein. Mais qu'est-ce qu'on peut faire mieux encore? Ah, on peut faire beaucoup de choses mieux. Hein. Vous savez, dans le golf, on a toujours beaucoup d'imagination. Il faut rendre le parcours un tout petit peu plus facile à jouer. Je crois que vous avez souffert un petit peu physiquement aujourd'hui. Je vois que vous avez de bonnes couleurs. Parfois. Mais avez-vous des plans de changer quelque chose? Parce que ça me semble déjà assez bien. Alors oui, on a le plan d'améliorer le parcours et d'éviter les dévers, les choses qui font rouler la balle à gauche ou à droite. On aimerait avoir des plateformes plus importantes que ça pour les réceptions de drive. Et on aimerait aussi éviter les montées et descentes inutiles en modifiant un petit peu le tracé du parcours. Ah, intéressant. Et maintenant, qu'est-ce qu'il y a comme dénivel entre le point le plus haut du parcours et le plus bas? Alors, c'est un petit peu montagneux, mais vous avez 70 mètres seulement de dénivelé entre le point le plus bas de ce parcours et le point le plus haut. Mais comme on zigzag, on fait pas mal de mètres, non? Vous marchez, et comme on vous fait marcher, redescendre, remonter, vous marchez actuellement 220 mètres. 220. Oui. Et on va vous amener à marcher seulement 160, 170. Ça dépendra du talent de l'architecte. Ah, c'est intéressant. Et comment est-ce que vous vous comparez avec d'autres parcours dans la région? Parce qu'il y a quand même pas mal, dans un radius de 50 km, il y a quand même pas mal de parcours ici, non? Oui, il y a des très très beaux parcours et je dirais qu'il y a deux régions en fait et on est entre deux régions. Voilà, et la région franc-comtoise avec ses parcours authentiques mais un petit peu rustiques et souvent vieillissants. Et d'un autre côté, la région connectée à la Suisse avec une belle clientèle suisse et donc plus d'investissements, des très très belles structures qui se sont créées ces dernières années, plus les structures historiques. Avez-vous des joueurs allemands ou suisses qui viennent jouer ici? Oui, beaucoup en été, énormément. Oui. Les gens apprécient beaucoup le caractère naturel du golfe de Rougemont-le-Château, les vues, le paysage. Et j'espère très très bientôt, ils trouveront ici un tracé exceptionnel. Aussi la gastronomie française, il ne faut pas oublier, parce que moi j'ai très bien mangé ici à midi. Oui, c'est extraordinaire. Pour 16,50 €, hein, je crois, le plat du jour, il vous fait des merveilles. Non, c'était très bon. Bon, merci beaucoup. Mais qu'est-ce que, pour quelqu'un qui a jamais joué ici, par exemple, qu'est-ce que vous diriez, pourquoi est-ce qu'il faut venir ici? Vous allez vivre un parcours vraiment très très varié où aucun trou ne ressemble à l'autre. Vous allez avoir un sentiment quand vous allez jouer, vous l'avez ressenti aujourd'hui je pense, hein, de liberté, d'espace incroyable. Aucune pollution, ni de route, ni... voilà, vous êtes sur la partie haute, c'est extrêmement ouvert avec des paysages à l'infini. Voilà, c'est un site exceptionnel. C'est vraiment bon. Bon, merci beaucoup pour cette information et je crois que je vais revenir. Oui, on dit toujours que le golf est pour des vieux, mais est-ce que vous avez aussi des jeunes qui jouent ici ou qui commencent à jouer? Alors, on a une école de golf qui n'est pas très importante, mais avec des éléments exceptionnellement talentueux qui démarrent le golf, qui sont tout petits et on va essayer de les suivre.
on s'est fixé une mission pour les emmener jusqu'au championnat du monde, peut-être. Oui, pourquoi pas. Mais maintenant, ils ont 6 ans, 8 ans. Mais on a vraiment, c'est étonnant. Moi, j'ai enseigné le golf pendant 30 ans et j'ai jamais vu ça, un phénomène comme ça. On a 5 enfants qui sont plus ou moins dans les mêmes classes à l'école et qui se sont mis au golf comme ça simultanément, et ils sont tous là très très souvent, ils jouent beaucoup ensemble et c'est très très stimulant. C'est un phénomène, un micro-phénomène. Oui, un problème, c'est quand même, on est un peu éloigné ici, je dis, pour des jeunes de venir. Oui, mais là, ils sont dans l'école, là, juste à côté du village. C'est des locaux. C'est des locaux et ils ont les parents qui jouent au golf, donc ils ont toutes les chances de pouvoir être là souvent. Ah, super. C'est la première des recettes. Si vous voulez faire avec des juniors des performances sportives, il faut qu'ils soient là tous les jours. Bon, alors, merci beaucoup et à une prochaine. C'est moi qui vous remercie. Merci. Au revoir.